Kurze ist sinnruhiger, flippig, Angst. Die habe ich mir auch mal gekauft, die hat unheimliche Angst. Da muss ich selbst gut nicht rankommen, wirklich Angst. Deswegen züchte ich damit auch nicht, weil sie diese Angst vor Erd. Ich habe mal einmal Jungen gehabt und die waren genauso ängstlich. Ich meine, da kann nichts dazu. Aber ich finde es vom Äußeren her nicht so schön. Und wenn sie dann noch klein sind, dann soll ich mir sehen, aus wie das. Kurze Haar, es gibt wieder manche, die lieben wieder Kurze. Ich finde Kurze auch schön, aber langer ist wieder edler. Wolltest du nicht mal irgendwo hin? Ach nee, du wolltest deine Wohnung putzen, hast du gesagt, ne? Oh ja, das ist ein schönes Tier. Ach, da ist die Sonne so drin. Ich glaube, auf dem Handy, da sitzen wir am Kamin. Da ist die Sonne so drauf reingefallen. Aber da ist der Wind so in den Haaren gegangen. Och, ich sage, Mann, ich sage, bleib stehen. Und er blieb auch stehen. Da ist ... Die Sonne so abgeh und rein.